Not least, denke bleibt noch die paar Minuten da, ist unsere Jenny. Hallo ihr lieben, wundervollen, wunderschönen Menschen. Ich bin so froh, dass ihr heute da seid. Es ist so schön. Und ich möchte heute euch einladen, mit mir Ho'oponopono zu machen. Das ist das hawaiianische Vergebungsritual. Und hier möchte ich kurz mein Idol ist ein schlechter Name, aber jemanden, der mir im Herzen sehr nahe ist. Ich möchte Gandhi zitieren. Sei die Veränderung, die du in der Welt sehen willst. Yes. Ich möchte euch ganz kurz mit einem Sprüchen von der Manuela Sindria erklären, was ich hier machen möchte mit euch. Erwarte nichts in der Außenwelt. Erwarte es in dir und sei es. Sei die Hoffnung, die du in der Welt sehen möchtest. Sei die Liebe, die du in der Welt sehen möchtest. Sei der Frieden, den du in der Welt sehen möchtest. Sei das, was du dir so sehnlichst wünschst. Sei es. Und ich lade euch hiermit ein, ich spreche das Ho'oponopono. Das besteht aus 4 kleinen Sätzen, die echt die Welt verändern können. Nur ganz kurz eine Erfahrung von mir, die ich heute gemacht habe. Ich bin Heilmasseurin in einem Spital und habe für einen Patienten das Ho'oponopono angewandt und er hat gesagt, hey Mädel, wenn du so weitermachst, mache ich dir jetzt echt einen Heiratsantrag. Okay, also so kann es gehen. Und die 4 Sätze sind, es tut mir leid, bitte vergib mir, ich liebe dich, danke. Und ich möchte hier euch kurz einladen, euch zu erden. Verbindet euch bitte ganz kurz mit Mutter Natur und mit Mutter Erde. Und ich spreche dann einfach nur aus dem Moment, falls sich jemand angegriffen fühlt, es tut mir leid, das ist nicht meine Absicht. Ich möchte einfach um Vergebung bitten für alles Mögliche. Mutter Natur, es tut mir leid, dass wir dich ausnutzen, dass wir auf deinen wunderschönen Körper Narben hinterlassen. Bitte vergib mir, dass ich auch Teil dieses Missbrauchs bin. Ich liebe dich. Danke. Liebe Menschheit, es tut mir leid, dass du dich so klein hältst, dass du dich als Wunder nicht mehr sehen kannst. Es tut mir leid, dass du oft Dinge tust, die du nicht für richtig findest. Bitte vergib mir, dass ich noch Teil davon bin, mich zu knechten. Ich liebe dich. Danke. Lieber Frieden, es tut mir leid, dass ich noch nicht den Frieden lebe, der ich sein will. Bitte vergib mir, dass ich noch immer Anteil nehme in diesen Kämpfen in mir und im Außen. Ich liebe dich, danke. Lieber Mann, es tut mir leid, dass du oft der Sündenbock bist für alles, was schief geht in dieser Welt. Bitte vergib mir, dass ich diesem noch immer so viel Kraft gebe. Liebe Frau, es tut mir leid, dass du geschändet wirst, dass du missbraucht wirst, dass deine wunderbare Weichheit und Sanftheit als Schwäche dargestellt wird. Bitte vergib mir, dass ich Teil dieses Zyklus bin. Ich liebe dich. Danke. Liebes Kind, es tut mir leid, dass du niedergespritzt wirst, dass dir verboten wird, deine göttliche, wunderbare Wahrheit zu leben. Bitte vergib mir, dass ich dich in Dinge stecke, denen du nicht entsprichst, dass ich dir Erwartungen anhefte.
Ich liebe dich. Danke. Liebe Tierwelt, es tut mir leid, dass ich für dich manchmal nichts anderes überhaupt als Schläge, als Einsperren, als Missbrauch. Bitte vergib mir, dass ich manchmal, weil ich es einfach nicht besser weiß, noch immer dich esse, dich als was Minderwertiges sehe. Dass ich noch immer deinem Kind die Milch wegtrink. Ich liebe dich, danke. Liebe Pflanzenwelt, es tut mir leid, dass ich deine Bäume fälle. Und dass ich die wunderbaren Pflanzen, die uns heilen würde, einfach ausreiße. Und sie als Unkraut abstempel. Bitte vergib mir, dass ich so blind bin für deine Wohltaten. Ich liebe dich, danke. Liebe Medizin, es tut mir leid, dass du missbraucht wirst von Firmen. Dass du eine Ware geworden bist. Heilung, es tut mir leid, dass du eine Ware geworden bist. Bitte vergib mir, dass ich vergessen habe, mich selbst zu heilen, dass ich mein bester Heiler bin. Ich liebe dich. Danke. Liebe Kleidung, es tut mir leid, dass du zu einem Statussymbol geworden bist, dass an deinen Fäden, an deiner Wärme, die du mir geben sollst, Blut klebt. Bitte vergib mir, dass ich manchmal einfach auf den Preis schaue, anstatt zu schauen, ob du von Menschen gemacht worden bist, die Freude damit empfinden. Bitte vergib mir, danke. Zum Abschluss möchte ich noch ein Mantra singen, das mir sehr am Herzen liegt und es bedeutet, dass Liebe allen Lebewesen zuteil sein soll und in allen Welten alle glücklich sein sollen. Loka Samasta Sukhino Vavantu Loka Samasta Sukhino Vavantu Loka Samasta Sukhino Vavantu Loka Samasta Sukhino Vavantu Om Shanti Shanti Om Shanti Shanti Shanti. Friede sei mit euch. Danke. Ich liebe dich auch. So, und jetzt zum Abschluss ganz was Lockeres. Jetzt gibt's nochmal Freitanzen. Viel Spaß. Kommt's gut dann nach Hause. Kommt's nächste Woche wieder. Nehmt die Informationen mit. Hinterfragt alles. Nehmt nichts für gegeben. Informiert euch selber. Schaut zu Hause nach. Bleibt dran. Bleibt dabei. Gute Nacht.